Sehr selten nur fasst sich die komplette Frau TV-Redaktion nach einer Mail an die Brüste, um zu hören, ob da was ist. Bitte? Marlies Hoppe hat uns ein Problem anvertraut. Liebe Marlies, wie soll ich sagen, du bist kein Einzelschicksal. Bei uns quietschen die BHs auch. Hier quietscht etwas, was nicht quietschen soll und darf. Ich habe da mal ein peinliches Problem. Mein Mann fragt schon, was das sei. Hört sich blöd an, ist aber so. Warum quietscht mein BH? Verzweifelte Frauen suchen Rat im Netz bei Leidensgenossinnen. Ein Phänomen, das nicht nur die Frauen vor ein Rätsel stellt. Also quietschende BHs. Und was soll ich dazu sagen? Quietschende BHs? Da kann ich Ihnen nicht weiterhelfen. Ich konzentriere mich auf andere Sachen, dann überhöre ich das Quietschen. Schön, wenn man darüber hinweghören kann. Aber manchmal quietscht das Teil doch in unpassenden Momenten und richtet das Augen- oder besser Ohrenmerk dann nur auf die Verpackung und nicht mehr auf den Inhalt. Betroffene Kundinnen wenden sich dann gerne mal an Caroline Kratsch. In ihrem Fachgeschäft gibt es das halbe Alphabet. Von A bis N für jede Frau den passenden BH. Sie weiß, Opfer dieser Quietschattacke kann jede werden. Wenn es so auf der Arbeitsstelle ist oder beim ersten Date. Ja, also müsste man auf jeden Fall beheben, finde ich, weil ansonsten kann man sich vielleicht nicht auf das Eigentliche konzentrieren. Wie hört es sich denn an, das Quietschen? Also so hört sich's nicht an. Ja, als ob irgendwas zu eng ist und man da versucht, mit aller Gewalt durch den Stoff was durchzudrücken. So, aber ein Vergleich mit irgendwas fällt mir jetzt nicht ein. Und was quietscht da eigentlich? Vermutlich der Verschluss, aber damit habe ich nichts zu tun. Der ist immer offen, wenn ich ran möchte. Eine Frage, wo quietscht denn? Im BH oder der BH selbst? Wenn sie die Antwort nicht kennt, kennt sie keine. Sie nennt sich selbst Mutter Corsage. Über 50 Jahre lang hat sie Frauen die richtigen Körbchen verpasst. Heide Meier. Also, liegt es vielleicht an der BH-Größe? Wenn es der falsche ist, quietscht er bei A genauso wie bei F oder bei H oder M? Oder ist es vielleicht die Form? Ungewöhnliche Modelle gab es schon früher. Die Milchtütenoptik zum Beispiel. Die Extremvariante davon hat uns Madonna präsentiert. Die war allerdings eher zum Schreien als zum Quietschen. Das Geräusch kommt woanders her. BHs sind ja komplizierte kleine Kunstwerke aus Satin, Rüschen, Spitze. Die ganze Pracht weiblicher Rundungen sollen dabei diese Bügel halten. Und die sind auch der Übeltäter. Ein Bügel hat zwei Seiten. Wenn der jetzt verkehrt rum eingenäht ist, dann hat der Bügel nicht die richtige Beweglichkeit. Und dann kann es passieren mit dem Quietschen. Oder zum Beispiel hier, das ist so ein Bügel, der sich auch ganz schnell verformt, der dann in dem BH gar nicht mehr den richtigen Platz hat, weil er nicht mehr die richtige Dehnfähigkeit hat. Daran kann es liegen. Oder der BH wird falsch gewaschen und läuft ein. Dann ist natürlich der Schlauch zu klein für den Bügel und dann kann es passieren, dass er quietscht. Okay, Problem erkannt, aber was hilft? Ja, Ölen. Ölen immer gut einschmieren.